Hey Schatz, boah, das war so voll auf den Straßen. Oh, danke fürs Aufräumen. Oh mein Gott, Sammy, das hast du so super gemacht und das hast du ganz alleine geschafft. Die ganze Küche, die ist ja blitzeblank. Du hast das großartig gemacht, mein Schatz. Ich liebe dich, du bist so ein toller Mann. Ich habe keine Worte mehr für dich. Das hast du ganz alleine gemacht und dann noch eine ganze Herdplatte. Wow. Nein, niemand, du sagst jetzt gar nichts. Sag einfach nichts. Er hat sich wirklich Mühe gegeben.